Meine Hände, meine Arme, meine Beine, mein Körper. Und ich. Das Unveränderliche, Unzerstörbare, selbst ich. Der Mittelpunkt der gesamten menschlichen Zellkultur. Bin ich, ist ich in jeder Zelle. Wohl kaum ist ich die Summe des genetischen Materials. So als wäre die Musik im Schaltplan des Radios. Nein, nein. Gibt es Überflüssiges oder Festgewordenes, das sich abwerfen lässt, wie Ballast, wie Sandsäcke aus einem freien Ballon? Ja, Schicht für Schicht für Schicht für Schicht für Schicht. Epidermis, Mesenchym und Lederhaut, Fasern, Muskeln, Sehnen, Fleisch, Kapillare, Venen, Adern, Fettgewebe, Nerven, Bahnen, Knochen, Mark, Gebein. Und wo oder was ist übrig? Das Ich behauptet, solange eine Zunge, eine Fuchtel in der Hand noch Ich behaupten kann, das unmöglich sogar noch länger behauptet, wie Zephalophoren mit einem Hieb einen Kopf kürzen. In der Liebe, die Entgrenzung, das Ausufern oder die Betäubung. Bis zu einem Punkt, wo nur noch etwas übrig bleibt. Die taube Nuss, die sich nicht entwickelt hat. Überhaupt Entwicklung, als wäre da etwas aufgewickelt, Ariadnes Faden, der zur vollen Länge ausgestreckt verbraucht werden müsste. Immer an der Wand lang ist todsicher der Weg aus dem Garten, dem Irrgarten. Ich irre, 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 irre zum Zeitvertreib. So als würde sich sonst die Zeit ja auf mich stürzen, wie ein aasfressendes Tier. On a small flame and let it evaporate
reduced down to half the level, where all the unnecessary thesis are going down, up and away. And we have some sick brown syrup left, something that feels in its consistency like, I don't know, theology. Schauen in den Strom der schon Verstorbenen, die den Zeitfluss heruntertreiben, durchs Delta zur Mündung ins offene kosmische Meer. Kommen da noch welche? Haben uns die Leichen irgendwas zu sagen? Außer Dick Skandal. Wir sind die, die ihr nicht sein werdet. Wir sind da, ihr nicht. But this space hated to all of human nature. It tears down hope almost to the ground. Steht an der falschen Stelle. Man hätte dieses Haus in den Himmel setzen sollen, damit die Götter sterben. Regelmäßig und in zeitlich klassischen Proportionen. Der goldene Schnitt durch die Kühne eines verehrbaren Himmelskörpers, der daraufhin sein göttliches Blut in den himmlischen Sommermorgen, weil es immer Sommer ist, verschießt. Bis man, Frau, ich eingeschlossen, sagen kann, endlich, unendlich, in Ruhe gelassen, aber beweglich, frei zu lärmen, ohne Schuld.